Der dunkle Herrscher hat den einen Ring. Wenn ich ihn nicht aufhalte, wird ganz Mittelerde fallen. Sei gewarnt, silberne Hand. Wenn du Sauron besiegst und den einen an dich nimmst, kannst du ein noch größeres Übel werden. Stell dich mir, Sauron. Lass es uns ein für alle Mal zu Ende bringen. Ich werde dich vernichten. Du findest hier nichts außer den Tod. Ich bin der wahre Herr der Ringe. Ich bin der Ringe.